Der Rumpo ist auch arbeitslos wegen der Zweigwohnungs-Initiative da. Ich habe so kleines Büttel und so kleines Büttel. F, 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 S, XS, XXXS, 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 XXXS. Ich bin aus Berlin aufgewachsen. Mein Vater hat eine Schaffarm im Outback. Das war wirklich schön. Da habe ich auch meine älste große Liebe kennengelernt. Barber! Das war wirklich schön. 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 Das war wirklich schön.